Hear the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. One. You can make me move. Can make me. So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. Und das war's. Das waren ungefähr 4 Wochen durch Südafrika. Ein ganz besonderes Land, in vielen Facetten, unfassbar schön und bemerkenswert. Und damit endet auch mein Jahr 2025. Ich blicke sehr glücklich und zufrieden zurück. Es ist enorm viel passiert, auch viel Unterschiedliches passiert. Aber im Endeffekt habe ich das getan, was ich möchte. Das getan, worauf ich Lust habe, was mich glücklich macht. Und genau so gehe ich auch ins Jahr 2026. Unabhängig von bestehenden Mustern oder Vorgaben lebe ich mein Leben, wie ich Bock drauf habe. Und das ist, glaube ich, auch der richtige Weg. In dem Sinne geht es jetzt ins Jahr 2026. Ich freue mich enorm darauf. Und mit 2026 kommt auch Namibia.
Das ist jetzt die nächste Etappe und dafür werden wir noch die nächsten ungefähr 30 Tage unterwegs sein. Let's go! Herzlich willkommen, Namibia!